So, jetzt müssen mer immer zurückrennen wegen dem Snipergewehr. Da war ja der Kampf gegen Dr. Krieger, wo richtig leicht daging. Was hammer denn jetzt mitgenommen? Das da. Das wollt mer net. Das war auf jeden Fall der leichteste Kampf bisher. Das mit den Säulen vorher war ja auch net grad das Schönste, da war's auch furchtbar. Und das jetzt is auch net grad so angenehm. Da, jetzt seh ich nix mehr. Da, wo kommt der andere her? So, den pumpen mer voll. Ja, da hat er auch wieder einmal zwei getroffen. Jetzt kommen natürlich die anderen wieder. Aber wie mer se erledigen, wissen mer ja. Wir bleiben da in Deckung. Und machen se hinterhältig nieder. Genauso müssen mer das machen. Ansonsten hammer keine Chance. Okay, gut. Geschafft, ohne dass mer mit der Raketen getroffen worden sind. Pass auf, jetzt war da hinten einer. Der is umgefallen. Ja, wo is denn der andere lang gesprungen? Es war noch so ein Raketenwerfer da. Und so ein Schütze. Nur sehen tu ich im Moment beides net. Ich hör's röcheln. Ach, da is er. Jetzt hat er einen Betriebsunfall gehabt. Jetzt war aber noch irgendwo ein großer. Jetzt hoff ich doch, es sind da drüben keine Schützen mehr. Wir bleiben vorsichtig, denn einer müsst noch da sein. Also ein großer. Irgendwo. Den sollte man vielleicht mit dem Gewehr erledigen. Okay, wir laufen mal runter. Ohne dass wir irgendwo in die Lava fallen. Da is zu. Das is scheiße. Oh oh. Da ist jemand unzufrieden. Ja, das war knapp. Hätt ich nämlich net gemoant, dass da zwo drin sind. Da gibt's ein Medikit. Was ma allerdings gar net brauchen. Unglaublicherweise. Ja, was war das für ein Schalter? Aufzug zu aktivieren. Ja, was denn für Aufzug? Der da draußen. Geht der jetzt na? Durch den Schalter da drin? Kann ich mir gar net vorstellen. Doch, tatsächlich. So, gibt's denn jetzt oben dann noch einen Endkampf gegen Doyle oder so? Haben wir einen Speicherpunkt schon erreicht? Noch keinen. Dann wird's aber Zeit. So, jetzt haben wir ihn erreicht und jetzt haben wir vier Wege. Also kemmen sind wir von da. Dann gehen wir gleich mal nicht den ersten, sondern mal da um. Halt, das war die falsche Taste, da wollten wir hin. Jetzt müssen wir nur noch Doyle finden. Keine Ahnung, wo der rumturnt. Geht das auf? Geht nicht auf. Muni? Wissen wir wieder oben? Ich mag's ja eher bezweifeln. Und es muss wirklich sehr lang her sein, denn ich weiß das überhaupt nicht mehr, dass wir da mal waren. Ich hab das nämlich nur noch in Erinnerung gehabt, dass wir gegen Dr. Krieger gekämpft haben. Und dann hätt ich gemeint, das Spiel ist vorbei. Aber scheinbar haben wir da noch vor uns. Irgendwas hab ich schreien gehört. Ach na, Raketenwerfer. Ja, jetzt haben wir runtergefallen. Hab ich schon mal erwähnt, dass ich die Raketenwerfer nicht mag? Weil die etwas nervig sind. Kann man denn die sprengen? Kann man nicht. Ist doch sonst immer gegangen. Ja, kann man scheinbar nicht sprengen. Und da hinten warten einige Söldner wieder, die uns die Lichter auslöschen möchten. Mit Raketenwerfern wieder. Ja. Ja, also das wird wieder nicht ganz so leicht, an den Raketenwerfern vorbeizukommen. Es sind auf jeden Fall unsere Lieblingsgegner geworden im Laufe des Let's Plays. So, wir haben Granaten, sechs Stück noch. Die werfen wir jetzt noch alle auf. Irgendwann wird's schon erwischen. Ah, da fliegst du schon. Ja, die kommen natürlich wieder mit den Raketen. Oh na. lebt immer noch und wirft fleißig Handgranaten. Ja, das war der Kopfschuss. Das gefällt ihnen. Oh, oh. Sie sind nicht gerade einfallsreich, was? Doch, ich will erst warm. Es hat zumindest einige erwischt. Aber nicht alle. Aber zumindest leben wir noch. Ich hoffe, das war der letzte Raketenwerfer. So, ein paar Westen noch, wer weiß, was uns damit noch erwartet. Doyle kommt ja auch noch. Vielleicht wird der auch noch lästig. So, was macht denn der da? Ach so, okay. Ich glaub, ich hab was gehört. Wer? Wer ist denn da? Damit hatten Sie wohl nicht gerechnet, was, Doyle? Ach, Doyle ist erinnert. Nein, bitte. Verstehen Sie doch. Man hat mich geschickt. Die haben alles mit angesehen. Sie können die Zukunft nicht verändern. Mag sein, aber ich kann verhindern, dass Sie ein Teil der Zukunft sind. Dreckiger Bastard. Ach so, das war schon die Schlusssequenz. Ja, Leit, das war's also mit Let's Play Far Cry. Der, ja, legendäre erste Teil. Ich würd sagen, es war auf jeden Fall sehr spannend und unterhaltsam. Die eine oder andere Stelle war natürlich verzwickt und da haben wir uns etwas geärgert. Aber so muss es einfach mal sein. Gehört dazu. Ja, jetzt haben wir noch einen Abspann. Den werd ich noch ein bissel runnerlaufen lassen. Und ich sag schon mal Servus. Also ich hab noch einige Projekte im Kopf, was wir als nächstes so machen könnten. Was als nächstes kommt, weiß ich noch nicht genau, aber das sehen wir ja dann.